Oh. Enemy closing in on us. Feind rückt an. Wenn er kommt, dann bin ich fort. Scheiße, ein Bauteil. Moment. Kehrt Marsch. Ich tu mich. Zum Luftballon. Oh, jetzt kommen sie. Vorbei. Der ist verpufft. Dieser Volldepp. Hey, Freund. Der Ausguck. Der soll da rum sein. Ah, da ist er. Ja, Jump Packet, macht ihr ans Werk. Lie low here. Die Kisten zusammenflicken. Yes, you know I would never leave her side. Scheiße, eine Explosion. Oh, treibt er. Er springt wie ein Wahnsinniger auf dem Auto rum. Achtung! Da fliegt die Tür. Jetzt hab ich allerdings keinen Reservekanister mehr. Ja, wer liegt denn da? Pass auf. Den friss ich zusammen. Ein kleiner Snack für zwischendurch. Haben wir Feinde? Scheinbar nicht. Pass auf, hoch hinaus. Mal schauen, was er sagt. Da werde ich wahrscheinlich wieder allerhand entdecken, gell? Ja, da drüben ist ein Mordslager. Die Grid Canyons. The ship. Looks peaceful. Gatkesh Festung. Aha. But not seaworthy. Oh, da drüben. Ölpumpenlager. Schwierigkeitsgrad 3. Ein Sniper. Vogelscheuchen. Da sind die Windradl. Öltransferlager. Oh, da hinten schön. Ein Mordlager. Das war alles, nicht, oder? Da hinten. Eine Todesfahrt. Ölpumpenlager 2. Ja, und? Und da hinten? Nix mehr, ja gut. Abmarsch. Hinfort mit mir. Pass auf, der Gatkesh. Der war nimmer weit. Ja, pass auf, jetzt fahre mer. Da fahre mer nicht hin. Ja, die Schrottteile. Aber der Sniper. Der Rotzfelsen. Oh, da fahre mer direkt um, ha? Was sagst denn? Oh, da nemme mer das mit. Die schwarze Bucht. Da hat ein bissel am Weg liegen. Fahre mer da um. Bissel Krawall stiften. Gehört dazu. Oder Vollspacker. Ja, ich brauch dringend eine Tankstelle. Geht mir bald der Sprit aus. Pass auf, das Ölpumpenlager. Da oben, nee, oder? Da hinten irgendwo. Na, da ist. Oh. The lead slinger! Hit the gravel! Sniper. Ja, Sniper, ich bin's. Gotta get it. Ab damit. Roadkill approaching. Wer kommt? Oh, die auch noch. Da braucht die Hupen. Steig aus. Red tank! Shoot! Shoot! Wer ist das? Ja, Freunde, ich hab keine Zeit. Hey, he hit the nitro when he rammed. Alter, da, mein Mann. Alter. Irgendwas ist geflogen. Nicht nur ich, gell? Ja, ich seh schon. Die sind hocherfreut, dass ich komm. Wieder weg. Ein starkes Tor. Warte mal lang. Was hat er gesagt? Stufe 3. Tatsächlich. Scheiße. Ja, warte mal. Haben wir die Kohle? Nee, oder? 600. Scheiße. Pass auf, geht das auch? Mit dem Kopf runter die Mauer. Geht das? Ja, Kumpel, du wartest da. Stay. Ich schau mich nach. Guide the car. Yes, gladly. It is my sacred place. Wieder ein paar Worte wechseln. In der schwarzen Bucht. Ölpumpen zerstören. Wer lacht denn da? Na, seh doch schön. Die Damischen. Ja, das hat er davon. Ja, Burm, rauf und frei Haus. Für jeden Depp mal schön. Da tun wir das her, da. Ja, wer bleibt da liegen? Bia blieto. That work, Raya? Oh, ich hab e Kugel gekriegt. All those things. Pass auf, die Ölpumpen. Ach, da unten is. Pass auf, Lothar. Und Schrottteile natürlich. Brauch ich e Brotzeit? Schon, oder? Geht schon. Was sagt denn? Sieben Schrottteile und ein historisches Relikt. Ein Relikt aus vergangenen Tagen. Was sagt er da? Klettern. Mag ich da oben? Wahrscheinlich grad zwecks des Schrottteils, oder? Was haben se da hinten? Noch mehr Schrottteile. Allerdings kann ich e bissel Munition vertragen, gell? Falls mal ernst wird. Alter, da is was. War e Kugel. Aha, sie blören schon. Die freuen sich. Like smashing brain bags, do ya? Maybe I'll smash yours. Ja, Ladies, wie schaut's denn aus da? Der will mitspielen? Oh, der mit dem Knüppel. Der zweite mit dem Knüppel. Scheiße. Das Ding ist schon kaputt. Oh, Mann, geht rund. Ey, fix. Ich bin noch nicht mehr zum Nachladen. Pass auf, drei durch. Jetzt kommt es grad so her. Au. Der Depp im Schädel. Da fehlt zwar noch. Die kommen. Ja, das war schon mal nix. Jetzt aber. Mann, tu die Schädel weg. Ja, es bröckelt die Abwehr. Und? Das, ein klares K.o. Na, noch nicht. Schicht im Schacht. Pass auf, da hinten haben wir die. Und da haben wir ein Symbol. Das erste. Pass auf, die Brotzeit hab ich mir verdient. Der Wette Teufel Stufe 9. Do, wie schaut do aus? Jemand daheim? Do möcht ich uffie, oder wie? Ich schau mi noch. Des is a Symbol. Oder Fastl. Ein Relikt, net do is. Bekanntmachung. Like a body, every organ just shut down. Until the world was dead. Ein Kanister. Brauch ich den? Pass auf. Oh, do hinten. Des Symbol. Un do unten war nimmer, oder? Rutsch ma do hinten. Die Ölpumpe, ja, pass auf. Die macht gleich a bissel Bumm. Ölpumpe zerstört. Aber wie gesagt, relativ unlogisch, dass er die Ölpumpen zerstört. Ach so. Ich sollt vielleicht auf die andere Seit nochmal schauen. Ich mein, do gibt's noch was. Ah, do hinten is schön, ich hab's schon gesehen. Des dritte Symbol. Vom Meister Schrottus. Möcht er do uffie? Nee, oder? Ja gut, zu 100 Prozent abgeschlossen. Scheiße, en Kanister hab ich net mitgenommen. Ja gut. Wart einmal, was haben wir da? Ein Geheimgang. Do schau her, irgendein Schiff.